Bin wieder zurück mit "Was mich stört", Part 3. Ja, Part 3, aber Part 4, ja, komm, nein. "Was mich stört", Birrenweich. Wir sind beide aus Schaffhausen. Bruh. Zusammen hört zusammen Dialekt ein bisschen. Und der Sohn von Zürich. Der Birrenweich Sohund. Ja. Und ja, es ist ganz hässlich, wie alle so melden. Ja, das stört mich auch. Schaffhausen, das geht Ja, aber selten einen gröberen Scheissdreck gehört, dass ich da Schaffhauser Dialekt schnell. Ja, komm, nein, komm. Ey, Nieri, Mann, ich bin da schon in Schaffhausen, Mann. Ich komme lieber Zürich, Kreis 3, Mann. Bitte, können wir aufhören so reden? So, Wo, was läuft mit dir noch schief? Was fickst grad ganz in Zürich an, Mann? Hast du ein Problem, wenn wir so reden, oder was, Mann? So die ganzen Aslak-Frauen mit, oh mein Gott, mit diesen Ja, es ist ein Fäng zum Kotzen, die ganzen Aslak-Frauen, oder? Ein Kolben nach dem anderen gehen sie melken und der verklebt in die Schnöde können sie nicht mehr richtig schnell. Ja, komm, nein. Mit dem 12 bin ich noch daheim gsi, han Lego gebaut, Barbie gespielt. Ja, bist ja erst grad 12 gewesen. Ja, komm, fertig jetzt mit diesen Videos. Schönen Abend.